Leute und herzlich willkommen zurück hier auf meinem Kanal. Danke, dass du da draußen wieder eingeschaltet hast. Und ja, heute geht es weiter mit der 5M-Reihe. Und zwar habe ich heute einige Maps für euch, und zwar in einer Ressource. Und die schauen wir uns heute gemeinsam an, beziehungsweise fliegen wir einfach mal kurz rüber. Ja, hier fängt das Ganze auch dann schon an. Befindet sich hier noch auf der Karte, ja. Hier am Rand. Und ja, hier ist das erste Haus auf jeden Fall. Wir schauen uns das Ganze auch noch gleich von innen an. Hier haben wir noch das zweite. Und hier auch noch so ein kleines. Sieht auf jeden Fall schon mal ziemlich fresh aus. Und ich würde sagen, wir gehen noch mal zum nächsten. So, wieder zum nächsten. Und auch hier wieder eine gute Aussicht. So, dann würde ich auch sagen, kommen wir direkt zur Installation. Link wie immer unten in der Videobeschreibung. Einfach runterladen und einmal auspacken. So, dann haben wir hier diese ZIP. Und wenn wir die auspacken, haben wir diesen ganzen Ordner hier. Und wenn wir einfach mal reinschauen, haben wir hier natürlich eine Menge Ordner. Und die müssen wir natürlich einfach auf unseren Server hochladen. Einfach in den Resource-Ordner gehen. Und hier nehmen wir einfach diesen kompletten Ordner rein. Und kopieren uns hier schon mal den Namen einmal raus, gehen dann zurück in die Server-CFG oder in die Extra-CFG und müssen das Ganze jetzt nur noch hier starten, speichern und schließen. Jetzt nur noch den Server neu starten und wir haben die ganzen Maps schon erfolgreich installiert. Gut Leute, falls euch das Video soweit gefallen haben sollte, dann lasst doch wie immer einen Daumen nach oben da, kommentieren, abonnieren nicht vergessen und wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Haut da rein und ciao ciao. I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play
great time.